Ich will den Fischwrap, willkommen zum Recrap. Der Rösti mag Züge. Ich bin Bahnfan. Ich mag Züge. Es kommt als Nächstes ist der Kuchen mit Kuchengeschmack. Ein Flugi hat auf dem Weg von Male auf Wien seine Nase verloren. Es identifiziert sich jetzt als Michael Jackson und hat Pronomen Hihi. Der Blocher hat glitzt, also auf die Fresse. Das kennen wir doch von irgendwo. Ein Dieb hat einem Touristen nur im Wert von 145'000 Franken geklaut. Einfach unfair, wenn ich jemanden so antanze, kriege ich eine Schelle und eine Anzeige. Ja. Der Joso ist scheint ein Rassist. Ist die Mannschaft jetzt endlich albanisch genug? Ein Paar hat bei der Aare neben einem Spielplatz Sexy Time gehabt. Ich sehe das Problem nicht, sie sind ja nicht auf einem Spielplatz gewesen oder auf einem Kind. Und Abstimmungen sind auch noch gewesen, Impfen ist weiterhin okay, Windrädchen bauen auch und zu viele Krankenkassen zahlen sowieso, alles beim Alten. Und der Zecki hat ein homophobes Meme gepostet, das ist so schlecht gewesen, er hat es fix selber gemacht, auch alles beim Alten. Der Tipp.